Ja, ist ein bisschen vorbei irgendwie jetzt gerade im Moment. Ah, der war doch noch in dem Fiskaljahr. Und zwar am 16. Jetzt hätte ich fast Fäkaljahr gesagt. Fäkaljahr. Oh mein Gott. Raffi und Gut. Andy am Morgen. Raffi und Andy am Morgen. Hallihallo. Ich merke gerade etwas. Ich habe das T-Shirt aus dem Video an. Ja, sehr geil. Jawohl. Was Wie schon geht's dir? Malibu so am Morgen früh? Nein, aber du merkst immer, dass es gegen am Morgen ist, wenn im Kaffeetassli wirklich Kaffee ist. Mir geht's beschissen. Danke der Nachfrage. Die, die gestern sind dabei waren, ihr wisst ja. Hast du dir jetzt einen Spiegel gekauft oder was? Ja, Entschuldigung, das ist, ja, Entschuldigung. ja, das ist verdammt flach Ja, gewesen. ist Aber der okay. Sieg ist gut gewesen. Und einfach auch so, wie Weißt du, so wie wenn würde sie am Deep Throaten. funktionieren? KMFRD. KMFRD. Ist. Ja, super. Was ist, wenn ich Andy will? Wow, das ist schwierig. Das ist schwierig. Hey, T-Nerd. Sally. Ich gehe heute ein bisschen früher, weil ich höheren Besuch hier habe und darum auf die 11 Uhr dich das alleine weitermachen. Solange nicht wieder irgendwelchen Erzengel. Sally. Hippies auf YouTube zuschaust, dann komme ich wieder retour und schiessen zusammen. Hippies auf YouTube. Ja, weißt du nicht mehr? Hä? Doch, bei dem Talkformat. Ah. Außerdem ist auch angekündigt worden, dass Pokémon Diamant und Perl Remakes erhalten. Hast du die gespielt gehabt? Nein, ich habe genau ein einziges Pokémon-Spiel gespielt. Und zwar das Stadium auf dem 64. Ja. Gut, ich schreibe meine Kündigung fürs Geekstübli schön zusammen. Nein, du kannst bleiben, du bist einfach anstrengend. Ja. Nein, ich bin wirklich ganz, ganz. Ja, geschaut, die Serie natürlich, aber gespielt tatsächlich nie. Also eben Stadium. Vielleicht irgendetwas mal auf dem Gameboy, aber das ist nicht der Rede wert. Okay, aber in dem Fall hast du sonst so nicht so Erfahrung mit Pokémon, hast du gesagt. He? Nein. Gut, dann gehen wir doch gerade noch weiter mit meiner nächsten News. Pokémon Legends. Es kommt ein neues Open-World-Spiel. Die Sendung ist, ich habe die früher angenehmer gefunden zum Schauen als jetzt, auch wenn sie jetzt natürlich mittlerweile visuell schöner ist. Und es ist ein bisschen Bodyshaming, weil das Pikachu, das ich kennt habe aus meiner Kindheitszeit, ist einfach so ein kleiner, herziger, dicker Moppel gewesen. Und der hat etwa seither 15 bis 20 Kilo abgenommen. Also ihr könnt mal auf Google schauen. Pikachu, Google früher und jetzt, der sieht komplett anders aus. Deine Sprüche, obwohl du jetzt noch keinen abgeführt hast, aber sie sind definitiv besser als letztes Mal. Und wegen? Was war letztes Mal gewesen? Aber weißt du nicht, ich glaube, letztes Mal hat er ja nicht so wahnsinnig glänzt mit seinen. Ey, lass es Sie ganz sind ja ehrlich, recht flach gekommen. Bei meinen Sprüchen ist es wie mit Orgasmen. Kaum ist er draus, ist es vergessen. Wow. Ja. Auch Far Cry, ich bin ja ein bisschen Far Cry-Fan. Ich finde das ja wirklich toll. Ausser der Film. Aber. Ey, Digga. Stress mich nicht am Morgen am fucking 10 vor 10 mit dem verfickten Film, ey. Boah. Nein. Nein. Dämlicher Uwe fucking Boll, ey. So leicht geht, so leicht macht man das. Till Habt ihr das gesehen, wie das Schweiger, funktioniert? Ich habe doch vorhin von Jack Black geredet, gell? Ja. Und es kommt ein Borderlands-Film oder Jack Black wird zum Roboter Claptrap in der Videospielverfilmung. Ja. Was? Wieso? Ja, ey. Who the fuck knows that shit? Cool. Aber das ist okay. Ich meine, sehe ich, absolut. I feel. Ja, Schauspieler richtig genutzt. Ja, das ist gut. Das ist okay. Mit dem kann ich also absolut leben. Das ist einfach auch bei Community, einfach die Folge, die bei Community auftaucht ist. Ey, das ist einfach, ich wollte Feuerwerk zünden und Autos damit zielen. Nein, es ist so vor Freude, ich habe so, ja, Jack Black, man, ich liebe den Typ. Das ist, auch jetzt, was er so auf YouTube macht. Shit, jetzt habe ich es gerade verpasst. Ah, jetzt habe ich es vergessen. Was soll ich jetzt sagen? Scheiße. Guten Morgen zu Geeks am Morgen mit Altersschwäche. Mist. Es gibt. Vielleicht ist das mit dem Krüsli im Arm gar nicht irgendeine Verspannung, sondern ein Herzkasper. Ja, das wäre komisch, weil das ging ja schon hure lang so. Ja, bei dir geht alles länger. Ja, hey, das ist gar nicht wahr, das ich. Also, ja, es ist wirklich, also, aber das Resident Evil 7 ist VR-mäßig etwas vom Besten, was ich gespielt habe, seitdem dass es VR auf der PlayStation gibt übrigens. Einfach grundsätzlich. Das ist wirklich hure gut gelöst, hure gut gemacht. Also von Machart wirklich gut. Und wirklich hure immersiv. Richtig krass. Ach, ey, schau, ich habe 2 Minuten eine VR-Brille an und brauche nachher 6 Wochen Ruhe. Mir wird einfach so trümmelig und schlecht. Ja, ist ein bisschen vorbei irgendwie jetzt im Moment. Ah, der fängt doch noch in diesem Fiskaljahr. Und zwar am 6. Jetzt hätte ich fast Fäkaljahr gesagt. Fäkaljahr. Oh mein Gott. Am 26. Mai einmal angekündigt, mal schauen, ist Far Cry 6. Auf Far Cry 6 bin ich so unendlich nass. Das habe ich so Bock. Wieso kannst du nicht einfach wie ein normaler Mensch reden? Was ist los, Mann? Irgendetwas macht mit deinem Greenscreen gerade nicht so, wie es sehe ich grad. Wo denn, was denn wieder? Da ist etwas, hängt jetzt da plötzlich rein. Seit wann? Warum? Aber hey, das ist ja auch halb so wild, gell? Einfach, das sieht ja dann eh niemand in der Podcast-Aufnahme. Ah! Oh nein, das ist schon wieder. Die Sonne kommt. Scheint die Sonne. Die Sonne kommt. Ah, Die Sonne ah, kommt. Genau. Stimmt. Das solltest du einfach, für die bräuchtest du einen Knopf. Ja, für die Sonne. Ah, jetzt ist oben. Ist das da? Wieso? Aber, Mann, ich Ah, hab nein. gedacht, der darf gar keine Sonne. Wieso ist der oben grün? Nein, das ist vom Ding. Das ist hier. Das ist da, schau. Ah, Das ist alles ah, gut. Das ist von Far Cry selber. Das ist ja dumm. Sehr cool. Außerdem haben wir jetzt noch ein schönes Hintergrundbild, so, oder? Im Prinzip. Ja. Sehr geil. Also, da wieder ein bisschen Muisi. Ja, Far Cry. Ich bin auch feucht auf das.